Das Musik beginnt Schnell weg Hast du viel gelacht? Verwandte dich gleich wieder in die Drohne Rex, du musst mich beschützen Dragon hat mich gesehen Ich werde sterben Nein Warte Okay Äh ja, äh, Nora wurde gerade gekillt Noch nicht allzu langer Zeit Also Sun, Respekt, du hast Glück gehabt, du bist mir entwischt Was hat mich der Bus erwischt Was hat mich der Bus erwischt Was hat mich der Bus erwischt Wo ist denn die Leiche? Margot Äh, Leichelagebombte einer Zwischen Scherr und Scherr und Scherr und Scherr Man hat einfach irgendwie so ein Indiana Jones Abenteuer Was mache ich? Ich putze die Toilette Ich hab Dragon und der Bus erwischt Ja Glück gehabt Wie gesagt, dein Leben ist einfach so ein Abenteuer Weil ich war zu den richtigen Billow aufgegaben Ne, ich bin ehrlich Ich hab mein, äh, meine Dings Laufstärke hab ich ganz runter gestellt Und ich hab den Bus nicht gehört Und plötzlich seh ich den Bus so ankommen Und kam noch ganz schnell weg von der Straße Also ich wurd fast selber, äh, ich wurd fast überfahren von meinem Bus Von dem Bus Von deinem Bus? Ja, von meinem Bus Von deinem, von deinem Bus Den hab ich mir sogar gekauft Ist mein Bus Oh, witch toy Ey, ich fahr den manchmal Ach so Ja, ist halt wo du Auch von mir Weißt du, ich mach so links, rechts Und dann so ein bisschen schneller, längst immer Dann werd ich auch die Leute überfahren Ja, topgeil Was dann? Ja Ja, Moment Jetzt komm mal Ich mach besser Aha Danke Tschüss Ah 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 Also, Rosa hat grad schwarz gekillt Und dann sind beide umgekippt Also, sie haben sich nicht vor vorgesehen abgeliefert Also, sie haben sich nicht vor vorgesehen abgeliefert Drags hetzt nicht eine Sekunde warten können Da hat Rosa zugestochen Drags hetzt nicht vorworte Ja, du bist aber leid, das war unter deiner Drags hättest du nicht eine Sekunde voten können Jan hat vor mir gekehlt und ich wollte ihn grad abstechen Ich wollte ihn abstechen als Trecho Ich wollte ihn als Trecho Wer ist Jan? Ich wollte ihn als Trecho abschlechen Nee, nee, nee Der hat vor mir getötet Ich glaub Mango war das aber Ich kenn CEO, der libra Haha Ja, ich lüge Wer ist Jan? Äh, Xan, also Xan. Das wird immer besser. Also Xan, okay. Ja, Jan eigentlich. Aber er hat vor mir getötet, so und ich wollte ihn abstecken und dann hast du leider supported. Das war ziemlich anlachtig. War halt sehr anlachtig. Ich wollte ihn gerade als Recher sehen. Er hat vor mir auch mal gelegt. Tschüss Xan. Ich glaub, der kann ja. Dann stupfst du jetzt gleich. Du erzählst mir immer Geschichten. Ah, doof gelaufen, Jungs. Nee, glaub du. Ey, ich wollte übrigens sagen, Mango war Dodo-Vogel, weil ich hab vor Mango gefüllt und er hat nichts gesagt. Doof gelaufen. Der weiß schon, dass es noch weiter geht. Ja. Ich muss eigentlich nicht gehen. Er ist einfach... Der Idiot. Ja, ich will schnell zur Glocke sprinten. Weil er merkt, dass er so verkackt hat. Nee, lauf, lauf, das kriegst du. Der hat noch viel Kohle. Obwohl die Glocke auch. Schade. Die Glocke ist zuerst, da weiß ich. Wenn Mango konnte ich's nicht machen, weil er es ist. Das ist für dich. Das ist für dich. Das ist für dich. Das ist für dich.